Könnt ihr bitte nicht gucken? Ich habe mir nichts überlegt. Sag mal Hildegard, weißt du eigentlich, was heute für ein Tag ist? Na klar weiß ich das. Heute vor 17 Jahren sind wir das erste Mal auf Sendung gegangen. Genau. Hättest du dir das so lange vorstellen können? Nicht im Traum. Nee. Und dass wir uns immer noch so gut verstehen, also alle. Alle, das ganze Team, alle zusammen. Wir sind ja ganz viele, sonst würde die Sendung ja nicht stattfinden. Und das ist so schön, es ist eine Familie geworden. Da müssen wir oder dürfen wir dem Sturm heute alles, alles Gute zum Geburtstag wünschen. Ja, und uns bei den Fans bedanken, denn ohne die würden wir ja nicht laufen, wenn wir nicht so geguckt würden. Genau. Bleibt uns treu. Wir freuen uns. Wir freuen uns sehr. Lieber Sturm der Liebe. Wir backen hier schon mal 17 Jahre Sturm der Liebe. Ihr wart dabei. Alles Gute. Heute kann es regnen, stürmen oder schneien. Wir schauen heut Sturm der Liebe, schalten alle ein. Heute ist dein Geburtstag, darum feiern wir. Und alle deine Fans, die freuen sich mit dir. Und das ganze Team, das freut sich mit dir. Wie schön, dass du auf Sendung bist. Wir hätten dich sonst sehr vermisst. Wie schön, dass wir beisammen sind. Und wir gratulieren dir, Geburtstagskind. Alles, alles Gute zum Geburtstag. 17 Jahre sieht man dir gar nicht an. Du hast immer wieder junge und frische Gesichter. Junge, neue Geschichten. Alles Gute. Als du auf die Welt gekommen bist. Da waren wir noch gar nicht geboren. Aber trotzdem wollen wir... Wollen wir dir heute natürlich unsere allerbesten Wünsche... Und gratulieren zum 17. ...zukommen lassen. Alles Gute zum 17. Mein lieber Sturm. Jetzt bist du 17 Jahre alt. Du weißt noch, als du geboren wurdest? Da war ich, glaube ich, gerade mal 16. In meinem eigenen Sturm der Gefühle. Und kannte dich noch gar nicht. Und jetzt kann ich mir einfach gar kein Leben mehr ohne dich vorstellen. Schenk dir mal zu deinem 17. Dein erstes Bier. Auf dich. 17 Jahre. Wahnsinn. Auf die Liebe und das Leben. Happy Birthday. Lieber Sturm der Liebe. Wir wünschen dir alles, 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 alles Liebe. Fast volljährig. 17 Jahre. Bald darfst du Auto fahren. Ja. Happy Birthday. Und wir freuen uns auf den 18. Happy Birthday, Lieber Sturm. Ein Jahr noch bis zur Volljährigkeit. Ich bin sehr gespannt, was du mit diesem Jahr anstellen wirst. Und freue mich auf alles Weitere, was von dir kommt. Und jetzt Feierschön. Happy Birthday. Sturm der Liebe seit 17 Jahren auf Sendung. Und die Leute lieben es. Und ich kann es verstehen, ich liebe es auch. Und ich freue mich wahnsinnig dabei zu sein. Und ich hoffe, dass wir noch viel Freude unter die Zuschauer bringen. Alles, alles Gute. Happy Birthday to you. Sturm der Liebe. Hätte ich 17 Jahre Zeit, um Danke zu sagen. Ich würde es ab jetzt tun. Aber dann würde ich 17 Jahre in diesem Baum stehen. Und ich glaube, das wäre wenig unterhaltsam. Von daher an das Team, an die Schreiber, an alle die Mitarbeitenden, an die Schauspieler, an die Kollegen, an die Zuschauer da draußen. Danke. Danke, dass wir eine Kultur geworden sind, ein Sturm geworden sind, eine Sendung geworden sind. Dass wir so sind, wie wir sind. Und bis auf weitere 17 Jahre unter diesem Baum. Herzlichen Glückwunsch, Sturm. Sturm, genügend los und Sturm der Liebe. Ich wünsche dir alles, alles Gute und auf weitere 17 Jahre mit dir. 17 Jahre Sturm der Liebe. Wir sagen herzlichen Glückwunsch. Und ganz viele Küsse. Mua, mua, mua. Hey, Sturm der Liebe. Herzlichen Glückwunsch.